Komm mit und begleite meinen Kumpel Martin und mich bei unserer kleinen, aber feinen zweitägigen Hüttentour durch die norwegische Wildnis. Querfeldein über die norwegische Sumpflandschaft sowie am Ende mit einem Boot über einen Fluss geht es zur Hütte Holvaskammer, die auch von den Hobbits erbaut sein könnte. So, es gibt mal wieder eine Hüttentour, diesmal nur zu zweit, zur Hütte namens Holvaskammer. Die spreche ich wahrscheinlich noch ein bisschen falsch aus, auch wenn ich schon 2 Norwegisch-Kurse hatte. Wir sind jetzt ja gerade gestartet, es ist jetzt kurz nach 12 ungefähr und es ist wahrscheinlich so ein 4 Stunden Fußweg bis dahin. Am Ende geht es noch mit so einem kleinen Boot irgendwie über einen Fluss. Es wird alles noch ganz witzig und genau, eine Übernachtung werden wir da bleiben und sind gespannt, wie es wird. Auf den Bildern sieht die Hütte mega geil aus, sieht so ein bisschen Hobbit-mäßig aus. Jo, wird gut. So, wir sind jetzt 2 Stunden ungefähr unterwegs. Wir sind jetzt schon, sehen jetzt zumindest schon den See, an dem die Hütte sein wird. Es sind jetzt, glaube ich, nur noch so 1,5 Kilometer Luftlinie. Und genau, läuft alles gut und es ist mega die coole Aussicht überall. Und auch super ruhig. Einfach mega schön. So, wir sind jetzt hier bei den Booten angekommen. Liegen hier einfach so Boote im Wald rum. Und mit denen dürfen wir jetzt da über diesen Fluss fahren. Weil wir da halt rüber müssen auf die andere Seite. Und man da recht schlecht zu Fuß rüberkommt. Also da links würde es noch gehen, zu Fuß rüber zu kommen. Aber das ist nur der eine Arm von dem Fluss. Genau. Ey, das ist voll das Abenteuer hier. Das ist richtig herrlich. Mal schauen, wie es wird. Dann einfach umkippen und dann nach unten schieben, ja. Oder? Chillig. Hält? Ich glaube schon. Das ist so cool.
Das war ja mal ultra cool. Wir werden bestimmt nachher oder morgen oder so mal noch auf den See rausfahren, weil das ist ja quasi der Fluss, der so 100 Meter flussabwärts in den See mündet. Genau, und jetzt sind es nur noch so vielleicht 50 oder 100 Meter in die Richtung, bis wir dann bei der Hütte sind. Es ist halt echt so, dass man die Hütte erst sieht, wenn man eigentlich schon auf dem Dach von der Hütte ist. Nach 3 Stunden kamen wir dann bei der Hütte Holverskammer an. Die Unterkunft wurde ursprünglich 1972 von dänischen Architekturstudenten erbaut, die ein Jahr in der Wildnis leben wollten. Doch Gerüchten zufolge mussten sie das Jahr nach einiger Zeit abbrechen, weil 2 der Frauen schwanger wurden. Die Hütte zurückzubauen brachten sie nach der Zeit nicht übers Herz, so wurde sie über die Jahre von verschiedenen Parteien benutzt, bis sie 1978 von der NTNUY Cabin Group übernommen wurde. Seitdem können wanderlustige Studenten die Hütte mieten, um dort ein schönes Wochenende fernab der Zivilisation zu verbringen, so wie wir 2. Nach einer kleinen Stärkung in einer schönen weiteren Bootsfahrt ging es ans Kochen. Und dafür musste man erstmal Wasser holen. Es gab leckeres Süßkartoffelcurry mit Reis und davon eine gute Menge, sodass wir uns danach satt und müde in unsere Schlafsäcke verkrochen. So, jetzt nächster Tag. Nacht war nett. Ja. Mega süß die Hütte. Und heute ist mega schönes Wetter. Mega blauer Himmel. Die Sonne scheint, wie man an unseren, zumindest an meinem Gesicht sieht. Hell. Jetzt geht es erstmal den gleichen Weg wieder zurück und dann machen wir vielleicht noch einen kleinen Ausflug Richtung Meer. Mal sehen. Genau. Ja. Was soll man sonst noch sagen? Essen war gut und ausreichend. Genau. Wieder viel zu viel gegessen. Aber war gut. Locker flockig. Wir sind jetzt hier nach 2,5 Stunden schon fast wieder beim Auto. Heute waren wir ein bisschen schneller. Heute sind wir irgendwie häufiger so quasi so einen Weg lang. So quasi wie normale Leute. Ja, nicht so wie gestern. Und der Ausblick ist mal wieder gigantisch. Genau, waren 2 schöne Tage. Jetzt schauen wir vielleicht noch ein bisschen zu Meer. Ja. Mal schauen.
War sehr cool und tschüss und bis zum nächsten Mal.